Finale vom Sports Cup Swiss findet auf der legendären Rennstrecke von Misano statt. Es wird sich entscheiden, ob wir als Sportec und ich als Fahrer den dritten Platz verteidigen können. Aber bevor wir uns das anschauen, schauen wir noch zurück in die Saison 2022. Der Saisonstart hat am Red Bull Ring stattgefunden. Wir haben den Start in unserem komplett neuen Branding und das unter anderem mit dem neuen Rennfahrzeug im 992 GT3 Cup. Wir haben mit dem Ernst Keller, Thomas Brauch und mir selber 3 Fahrer an den Start gebracht. Das Wochenende war nicht so schlecht, obwohl ich mein Auto ins Kies gesetzt habe und somit am Ernst Keller die Fahrt für den dritten Platz ermöglichen konnte. Für das zweite Rennen sind wir an die wunderschöne Côte d'Azur gefahren, auf der Rennstrecke Circuit Paul Ricard in Le Castellet. Das Mal haben wir effektiv um die vordersten Plätze mitfahren. Wir haben den dritten Platz im ersten Rennen ergattern. Da ist auch das allererste Mal das Endurance-Rennen zum Zug gekommen, wo ich leider am Schluss disqualifiziert worden bin durch einen Fehler in der Boxengasse. Da Imola leider aus dem Kalender im 2022 ausgeschieden ist, haben wir das erste Mal auf der kleinen und eckigen Rennstrecke von Franciacorta Platz nehmen. Es war ein sehr hartes Rennen. Mit 35 Grad wird es im Auto über 65 Grad heiß. Eine Strecke, die man sich nie richtig erholen kann. Nichtsdestotrotz 2 Podestplätze von mir, einmal ein zweiter und einmal ein dritter. Und somit eigentlich ein sehr gelungenes Rennwochenende. Auch mit Brauch und dem Keller, die jeweils unter den Top 10 ins Ziel gekommen sind. Mit Dijon ist wieder eine Rennstrecke in den Kalender gekommen, die bekannt ist. Das Wochenende ist leider nicht so gut verlaufen. Nach dem ersten Rennen, am dritten Platz, habe ich leider das Auto ins Kies gesetzt und bin dann auch hängen geblieben. Super Aufholjagd von Ernst Keller, zum gleichen dritten Platz einfahren. Somit haben wir im Großen und Ganzen gleich ein erfolgreiches Rennwochenende absolvieren. Ja, Mugello gehört definitiv zu meinen Lieblingsrennstrecken und auch dieses Jahr habe ich meinen besten Erfolg einfahren. Mit dem ersten Platz im Sprintrennen und mit einem zweiten Platz im Regenrennen konnte ich da richtig gute Punkte machen. Es war ein sehr turbulentes Rennwochenende. Am Schluss noch ein Regenchaos im Endurance-Rennen, wo es wirklich gekübelt hat. Ein absolut geniales Rennen, somit eigentlich Mugello das beste Resultat von diesem Jahr. Was am Schluss von dem
Sprintrennen auch stattfindet, ist das grosse Highlight von der Saison. Am Schluss findet noch das 2 Stunden Nachtrennen statt. Und auch jetzt nehme ich euch wieder auf eine Runde in Misano mit. Die Jungs 150 Meter anbremsen, 3. Gang, da nehmen wir Vollkurs mit, für weniger Weg, hier in den 2. abschalten. Da ist wichtig, früh aufs Gas, können ausbeschleunigen. Wenn man gute Pneu hat, bleibt man da eigentlich voll auf dem Gas, sodass man richtig viel Schwung mitnehmen kann. Da schalten wir ins 2 ab. Da ist wichtig, dass man mit Schwung reinkommt, weil das langsame Kurven sind. Das ist am Schluss eigentlich wie eine Kurve. Da kommt jetzt ein wichtiger Bogen, weil man da beim Bremspunkt sehr spät muss anbremsen muss. Aber wichtig ist, dass man da das Auto in einen Speed bekommt, weil das sieht man da nicht richtig. Aber es geht leichter auf und leichter auf bedeutet immer, dass man mehr Schwung muss mitnehmen kann. Für mich persönlich die schwierigste Kurve kommt jetzt, die da. Die muss sitzen, weil da kommt jetzt eigentlich der schnellste Teil der Rennstrecke. Wenn man die nicht gut nimmt, verliert man extrem viel Speed auf der schnellen Passage. Die nimmt man zum Beispiel voll. Jetzt beim Anbremsen sehr wichtig. Wenn das Auto ist entlastet, da tut man sich sehr schnell einmal verbremsen und dann hat man eine Bremsplatte, das kann einem das Rennen kaputt machen. Da finde ich 2 richtig schöne Kurven, wo man im 2. und nachher noch im 3. Gang fährt. Da bleibt man drinnen, früh aufs Gas für den Schwung. Die letzte Kurve vor Startziel ist ebenfalls wichtig. Die fühlt sich super schön an. Da lässt man sich über den Körper raustreiben für nachher über Startziel. Das war Misano. Jetzt gilt's. Schwarzer, Keller oder Reich? Rennen 1 vorbei, 4. Somit muss ich jetzt im 2. Rennen einfach wieder auch ein sauberes Rennen einfahren, um meinen 3. Platz in der Meisterschaft zu behalten. Und somit wird das 2. Rennen sehr, sehr spannend. Und es hat gelangt. Es hat effektiv gelangt. Ich habe meinen Job richtig gemacht, cool geblieben, auch wenn es einen harten Fight am Schluss noch gleich gegeben hat. Ich bin überglücklich, dass ich und natürlich auch das Team mir den 3. Platz, den wir uns Anfangsjahr gesetzt haben, auch können heimfahren können. 2 Rennen rum, ich bin wieder 4. geworden. Es war ein cooler Fight, wirklich lässig. Laut meinen Berechnungen habe ich es geschafft und bin 3. in der Gesamtwertung. Somit habe ich das Ziel, das wir uns gesetzt haben, dieses Jahr erreicht. Und wir sind alle überglücklich. Es darf so weitergehen. Es ist aber noch nicht fertig heute. Heute gibt es das 2 Stunden Nachtrennen und auf das freue ich mich noch viel mehr.
So, und jetzt fängt der Spass an, im Dunkeln fahren. Wir haben 2 Autos gesetzt. Ich bin mit dem Fessler gefahren, Dani mit dem Hirsiger. Und es ist ein komplett anderes Fahrverhalten. Die Strecke wirkt komplett anders. Und es ist einfach ein unglaublich lässiges Gefühl. Und es macht einfach keinen Spass. In 2 Stunden Nachtrennen finden offiziell 2 Pflichtboxenstoppen statt. Da habe ich an Marcel, unseren Pensionierten, übergeben. Ich darf noch mal zeigen, was er kann. Und am Ende des Rennen muss man fairerweise sagen, die müssen jetzt immer noch voll im Griff. Als Team und Fahrerpaar Burkhard Fessler haben wir es geschafft, den 3. Platz einzufahren. Mit einem Zettel! Ui, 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 ui! Geil! Siegerehrung der Klasse 1 auf dem 3. Rang, Greg Burkhard und Marcel Fessler. Für mich war es natürlich eine besondere Ehre, dass ich mit einem Marcel Fessler auf einem Podest stehen durfte. Hat wirklich Spaß gemacht. Voll, geil. Rang mit 174 Punkten, Gregor Burkhard. Auf dem 2. Rang Jürg Eberhardt. Vier Punkte vor Jürg Yasin Ferrati.